Jetzt. Ich habe Feuer gemacht! Mit Streichhölzern! Yay! Feuer gemacht! Oh, das mit den Streichhölzern hätte ich nicht sagen sollen. Mit Feuerstein! Es brennt, es brennt! Ja, komm, was machen wir jetzt? Jetzt musst du mir helfen. Jetzt machen wir Feuerholz drauf. Oh, scheiße, wir hätten diese scheiß Papier. Feuerholz ist das. Oh toll, wieso haben wir uns das gekauft? Nein, das brennt ein bisschen länger, Tali. Oh, scheiße. Oh Mann, Tali, normalerweise bereitet man so ein Tipi vor aus Feuerholz, aber nein. Tali muss erstmal Feuer machen, erstmal Feuer sehen. Hallo, brennt's oder was? Es brennt. Ich hab Feuer gemacht. Boah, gleich stinken wir wie Berserker. Ist das normal, dass da so viel rauskommt? Ja, besser wir stinken nach Rauch als nach Schweiß. Von all dem Holz sammeln hier. Was hast du bitte für Holz? Nein, Scherz. Das ist mein Vieh. Oh ja, das springt bestimmt aus dem Feuer und setzt sich in Flammen. Hallo, liebe Freunde. Ich weiß, wir sehen scheiße aus und alles, aber es geht uns gut. Eingekauft haben wir auch gerade für überteuerten Preis. Aber für uns ist nichts zu gut. Ich bilde einen Tipi. Ja, aber nicht jetzt das ganze Feuerholz verbrauchen, weil sonst ist das gleich wegverbrannt und dann haben wir den Salat. Oh, was hast du gemacht? Es brennt nicht mehr. Doch, es brennt noch. Ich sehe Feuer. Ich sehe Feuer. Da. Guck, der Stab fängt jetzt auch an zu brennen. Papa hat mir das nämlich gezeigt, wie das geht im Kamin. Wow. Feuer. Hast du nicht gesagt, komm, wir kaufen kein Feuerholz, wir kriegen das nie an? Aber ich wusste ja nicht, dass wir Feuerhölzer kriegen. Feuerhölzer, ey, deutsche Sprache, schwere Sprache. Komm, ich mach noch eins an, just in case. Weißt du, was wir machen können? Nee. Shirabu. Das geht so nicht. Tali, ey, was hast du da reingemacht? Irgendwas raucht total. Ja, dein Chicken. Hallo, das war nur die Tüte. Das sind vielleicht die Nadelhölzer. Nein. Ich verbrauche jetzt alle Streichhölzer, dass wir jetzt noch kein Feuer machen können. Nö. Ich will doch nur eins verkaufen. Tali, warte. Lass uns erstmal Feuer fangen. Wir brauchen keine Streichhölzer mehr. Wir brauchen noch ein paar dünne. Trockenen, dünnen Stäbe. Let's get our fire going before it gets dark. So, und jetzt können wir ein Stockchen und den Nougat-Tanzen. Hilfst du uns? Ja. Wie lange soll das Video denn gehen? Wir kriegen hier gleich eine Rauchvergiftung. Das Stock ist... Das Stock. Deutsche Sprache spielen.